Lol. Hä? Was? Doppel-E. Servus und herzlich willkommen zu einer kleinen Runde Shift Happens. Mit dabei ist wieder der Little Tank. Servus, Leute. Du musst mehr uffschmeißen. Schmeiß mir dagegen. Was war denn das für ein Move? Der war ja übergeil. Ich hab dich. Oh, danke. Wie du mich hast. Kann man da nicht durch? Da kann man nicht durch. Da hat er Angst. Da müssen wir das eiklemmen, oder? Wart schnell. Ah, ja. So. Braucht man nicht. Okay. Ja, darfst mich schon überlassen. Ja, aber. Wart, und jetzt gehst du auf und schmeißt mich gleich auf. Ja, da gehst du gleich so. Wart, da passt schon. Komm ich so weit? Ja, locker. Ah. Stell ich mal drauf. Ja, ich geh auf. Einfach eine souveräne Waage ist das. Ja. Musst mich da dagegen schmeißen. Aua. Tust mir weh. Mal ein paar Punkte gönnen, die gängen allweil. Die nemm ich da auch noch weg. Nein. So ein Wandsprung war doch geil, wie bei Mario. Ja, okay. Jetzt halt Sprung und. Ja, erst da müssen wir auch noch mit, da brauchen wir erst ein Ding, ja. Jetzt fang ich die, wart. So, und jetzt da. Musst du mich gehen, oder? Auf das andere. Ne, wart schnell. Bin grad nicht gesprungen. Ja, oder machst das du, mir ist es egal. So, jetzt muss ich mich groß machen. Jetzt schau, ob du mich kommst. Mir sind eigentlich locker easy hier. So, jetzt muss ich mich aufschmeißen, wenn es noch geht mit dem Ding. Mal, geht das? Ja. Machen wir aber das Ding da, gell? Nein, oder. Halt mich! Jetzt haben wir es irgendwie falsch gemacht. Ja, müssen wir nochmal zurück. Wart schnell. Kann man da in der Mitte durch, nicht, gell? Bist du eigentlich wieder so leise? Was, so leise? Jetzt besser? Ja, jetzt ist besser. Moment, lass mich überlegen. Jetzt. Stell dich drauf. Jetzt haben wir's, jetzt haben wir's. Jetzt hat er. Wenigstens hat einer von uns ein Hirn. Ja. Jetzt hat er, geh auf. Geldgeiler Sack. Geldgeil. Ja, jetzt kommt er daher. Ich gönn da mal ein paar Punkte, schau her. Ah, danke. Na, kein Ding für den King. Oh, scheiße. Warte, stell dich drauf. Ja. Jetzt hat er. Jetzt. Ja, das müssen wir schnell machen. Ja. Ja, du musst nur drücken und ich fang die dann. So, geh her. Oh, wirf mich. Ja. Hä? Hä? Aber das auf der anderen Dinger hebe ich, schau mal ganz kurz. Das kann er so nicht hier an. Ist da was herüben? Nee. Na, Moment, das ist. Na, wo, das ist oben, warte mal schnell. Ja, tu nochmal. Okay, ja. Ja, besser. So, jetzt, oder? Vielleicht geht's ja so. Jetzt geh um. Wenn ich. Warte mal, wie weit das aufgeht. Das geht bis. Wenn ich spring. Na, weil da oben ist ein Ding, da oben kommen wir durch, oder? jetzt auf jeden Fall dagegen schmeißen. Lässig. Ach, du musst. Ach, wart mal. Ah, do muss ich groß werden dafür. Ah, dann war das oben aa so gange, ja. Das sagt er uns jetzt früher. Aber das geht in die andere Richtung. Wir müssen irgendwie Ja, das geht in die andere Richtung. Do muss man oben um. Okay, warte, wir versuchen's nochmal. Ich werd einfach mal groß. Nee. Lol. Hä? Was? Doppel-E. Das wird aa nochmal kommen irgendwann. So. Hä? Nein. Irgendwas übersehen wir mir. Mach wieder, ich spring her. Ja, was ergibt das für einen Sinn? Wo ist der Prof? Ja, aber was ergibt das für einen Sinn? Es geht, normalerweise schaut das aus, ja, als müsste man das von innen aufdrucken, aber naja. Okay, jetzt du musst dich klein machen. Ja, und jetzt halt umspringen. Aber trotzdem irgendwie. Okay, jetzt hier. Und Fetter Bierbauch, souverän. Mit Bierbauch schafft man alles. Fett werden? Bitte? Danke. Wie nennst du mich? Espino? So. Ja, so kann ich die net nehmen, Burli. Spring ein paar Mal. Ja, du kannst ja, ja. Du kannst theoretisch aa springen. Jetzt wirf mich auf, ey. Auf, ey! Schwerhörig oder was? Geht doch. Ja, dann noch erstmal kurz die Gehirnerschütterung einflößen, oder? Ja, haben wir's schon wieder. Hau ma zusammen, mein Schädel brauch ich nimmer. Ja, brauchst doch eh nimmer. Ja, brauch ich nicht. Einer muss ja nur denken können. Ja. Das hat lang gedauert. Schwere Geburt, du. Warum eigentlich immer nur zwei Sterne jetzt grad? Keine Ahnung. Also, das war's mit der heutigen Folge. Nächstes Mal geht's weiter. Ich wünsch euch noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Haut's rein. Servus. Servus, Leute.